Heute haben wir einen zweiteiligen Abendimpuls. Liebe Kinder, liebe Jugendliche, liebe Tittmanninger, Kirchheimer, Kaya und Astner, liebe Schwestern und Brüder aus nah und fern. Im ersten Teil des Abendimpuls stelle ich euch die 5. Frage von unserem Quiz, das ja bis zum 501. bei uns eingegangen sein muss. Und beim zweiten, da geht es ein bisschen über den Sonntag. Die Frage lautet, die 5. Frage, bei welchem Abendimpuls, da brauche ich die Nummer vom Abendimpuls, habe ich euch erklärt, wie in der großen Pestzeit hier in Tittmoning den Menschen die heilige Kommunion gegeben wurde. Dafür haben wir auch noch einen Beweis aus unserem Burgmuseum und da schreibt bitte dann die Nummer vom Abendimpuls auf und was der Priester verwendet hat, wenn er von Haustür zu Haustür gegangen ist, dass er den Leuten durch die Tür die heilige Kommunion reichen konnte. Leider war das vielleicht auch zur Ausbreitung der Pest beigefügt. Die 5 Antworten, die schreibt jetzt bitte der Reihe nach auf die Rückseite einer Postkarte und schreibt bitte auch eure Adresse dazu, damit wir wissen, von wem es kommt. Und das Ganze geht dann an das katholische Pfarramt St. Laurentius, Papst Benedikt XVI. Weg 1 in 84529 Tittmoning. Soweit der erste Teil und jetzt kommen wir zum morgigen Sonntagsevangelium. Ich finde dieses Sonntagsevangelium ein wunderschönes Evangelium und es erinnert mich an meine Kindheit, vor allem an meine Mutter, die uns gerade vor der Erstkommunionzeit immer aus einem ganz bestimmten Buch vorgelesen hat, nämlich Der leuchtende Tag. Und wir waren ja 3 Kinder, die der Reihe nach Erstkommunion gehabt haben und so hat es jedes Jahr irgendwann einmal getroffen. Wenigstens 3 Jahre hintereinander, aber ich glaube, wir wollten diese Geschichte viel öfters vorgelesen bekommen, nämlich vom Hühnermann, Wilhelm Hühnermann, der leuchtende Tag. Und da gibt es die Geschichte vom Heli, dem Schiffsjungen des heiligen Petrus. Und dieser Schiffsjunge des heiligen Petrus, den beschreibt Hühnermann mit so leuchtenden Farben, dass man da schon hineingekommen ist. Und dieser Bur, so schreibt er, hat immer Hunger gehabt, obwohl er steckerldürr war. Und er hat, bevor er mit dem Jesus die Schiffsreise über den See Genezareth machen hat dürfen, noch ganz schnell für sein Brotzeit gesorgt. 5 Brote und 2 Fische, hat er gedacht, das reicht leicht für mich. Und so ist er mitgefahren und dann ist eben diese schöne Szene, wo Jesus der Menge predigt und wo der Bur, wie sonst in der Synagoge, nicht eingeschlafen ist, sondern zugehört hat, obwohl Jesus stundenlang gepredigt hat. Und dann, wie Jesus auf einmal seine Jünger fragt, gebt ihr ihnen zu essen, da nagt der Hunger in ihm. Und der Heli, der überlegt dann, soll er vielleicht doch mit dem Jesus teilen, 5 Brote und 2 Fische. Da denkt er sich dann, ja, an Jesus kann ich 1 Brot geben, dann habe ich aber noch 4 und vielleicht einen Fisch. Und plötzlich kommt ihm die Idee, Jesus möchte eigentlich alles haben, damit er teilen kann. Und so geht er zum Andreas, wie es auch im Johannesevangelium beschrieben ist, und sagt, ich habe 5 Brote und 2 Fische. Und der Andreas, der läuft dann gleich zum Jesus und der Jesus, der nimmt dem Burm alles ab. Aber aus diesen paar Broten und 2 Fischen, da ist dieses Wunder der Brotvermehrung geschehen. Und dieses Wunder der Brotvermehrung, wenn wir im Evangelium anschauen, dann teilt Jesus aus. Er teilt aus und die Jünger, sie sammeln nachher die Reste ein, 12 Körbe voll. Jesus ist der austeilt. Und das braucht man jetzt nicht nur auf die Eucharistie beschränken, sondern Jesus ist es, der an uns immer wieder austeilen will, das Brot des Lebens, die Worte des Evangeliums, seine Worte, die er an uns richtet. Und die Jünger,
Sie dürfen das weitergeben, was der Herr austeilen will und bricht. So werden die Jünger hier auch beschrieben als die Verkünder des Wortes Gottes, als die, die austeilen und in Überfluss austeilen, sodass immer noch etwas übrig bleibt für jene, die vielleicht zu spät kommen und auch davon haben wollen. Ich finde das einen sehr schönen Gedanken und den möchte ich euch für den morgigen Sonntag mitgeben. Jetzt aber beten wir. Herr, auf dich vertrauen wir, in deine Hände legen wir unser Leben. Lass leuchten über uns dein Angesicht. Hilf uns in deiner Güte. In deine Hände legen wir unser Leben. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Herr, auf dich vertrauen wir, in deine Hände legen wir unser Leben. Und so segne euch an diesem Abend und in dieser Nacht der gute und der treue Gott. Es segne euch Gott der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Herr, gib uns Mut zu hören auf das, was du uns sagst. Wir danken dir, dass du es mit uns wagst.